Miteinander Allein ich kann Allein ich kann Zieh jedoch die Welt an Wo jeder nur nach sich schaut Sich um niemand kümmert Wo sich selbst vertraut Gleich fühlt sich und träge Scheint die Menschheit zu sein Hundert Facebook-Freunde Doch im Herzen allein Miteinander Darin liegt die Kraft Miteinander Doch wie ein Mann Nur gemeinsam Wird geschafft Was einer allein ich kann Allein ich kann So, grüß euch ihr Lieben Wir stehen hier am Residenzplatz In knapp zwei Wochen haben wir für hier eine riesengroße Sache geplant Es hat sich ganz Österreich zusammengetan Das Berchtesgadener Land Die Deutschen werden kommen Vom Bodensee werden Leute kommen Und unser Verein Heimatpflege, Kultur, Friedensbewegung Lädt alle herzlich ein Hier zusammen zu stehen Und gemeinsam ein Zeichen für unsere Freiheit Und unsere Menschenrechte zu setzen Ja, wir aus Wien werden ebenfalls mit dabei sein Die demaskierte Gruppe aktiv Honk Verhop wird vor Ort sein Die Linzer, die Grazer, die Innsbrucker, die Bregenzer Wir haben alle eingeladen Wir rufen euch hier mit auf Kommt zur Großthema in Salzburg Wir setzen ein starkes Zeichen Für Frieden, für Freiheit Und für unsere Menschenrechte Alle kommen, die Klagenfurter hoffentlich auch Wir werden ein starkes Zeichen setzen Für arme Menschen Für kranke Menschen Für schwache Menschen Und vor allem Für die Kinder Wir stehen auf Für unsere Freiheit Für unsere Rechte Und für die Kinder Und kommt bitte alle nach Salzburg 13.12. Unser Verein Heimatpflege, Kultur, Friedensbewegung Lädt euch wieder wie letztes Mal Herzlich ein Um zu demonstrieren Dass wir ganz viele Menschen sind Die keine Lust mehr haben Wie es derzeit läuft Und wie es mit uns gemacht wird 13.12. 12 Uhr Hier am Präsidentsplatz Ich hoffe, wir sehen uns alle Ich hoffe, wir sehen uns alle Ich hoffe, wir sehen uns alle Ich hoffe, wir sehen uns alle